So, liebe Otter, kurzes Update. Wir sitzen jetzt alle hier unter unserer riesigen Plade, die nicht ganz dicht ist. Nicht ganz dicht, weil wir haben hier bestes Toskana-Wetter. Was sagt ihr dazu? Wir hoffen, dass es nachher noch mal ein bisschen aufgeht, also ein bisschen klarer wird das Wetter, damit wir endlich mal an den Strand können. Es ist auch leicht dabei, wie es nachlässt. Ja, es lässt nach. Aber wir lassen uns nicht die Laune verderben, denn wir sind immer gut drauf. Denn wir Otter sind Wasser gewohnt. Denn wir schwimmen auf dem Rücken und haben die Hände auf dem Bauch. Ja, schönes Wetter. Ich sehe aus wie ein Lump. So ist es besser? Ne, eigentlich auch nicht. Wo ist meine Melone? Ah, die darf nicht nass werden. Okay, dann machen wir erst mal Feierabend hier. Hoffentlich wird es nachher noch besser. Ne, ich muss nur, dass es passt.